Der Grill wird angeheizt. So, jetzt ist die Kohle gleich fertig. Lecker Knoblauch. Schön große Würfel. So. Und los geht's. Da muss ich durchschneiden.
Aha, jetzt kommt der vegane Teil. Ja. Der Habicht auf dem Ausguck. Ja. So ganz nebenbei mal auf die Schnelle des 400er montiert und den Habicht gefilmt.